Hi guys, I will show you a card I made, and I started out with this stencil, and I cleaned it up then and I always do that on paper, you have so much residue on a stencil, and scraping it off, putting it back into my little pot doesn't really work well because it gets hard, and so I scratched that off onto a paper. But this time I liked this residue bit much better than the other one because it was so much more solid and filled in. And what I did, I left it, I didn't dry it, it was an experiment, try to find out what it will be when I don't dry it, and spray water on top. I always use watercolor cardstock, watercolor paper. That's a very heavy one to do stuff like that, stenciling. And so I use the fluid acrylics here from Golden, spray water on top of the paper, and then I dab the paint in there. And I use all my favorite colors, all these bright colors. And the theme was a hippie bus, a VW bus, and it will be a card for someone who's gone away on a long trip for half a year or so. So that was ask for a hippie bus, and that's what I thought might work well with all this psychedelic colors. And yeah, that was my thought behind it. And I didn't want to do it so childish and do this drawings with little colorful buses. So I thought that might be much better. So as I said, experiment here with the wet model and paste on the paper, and it works quite good because some parts get a bit more pastel-y because it mingles with the model and paste. So I really like it. But dabbing is here the best thing. If you brush stuff on, you will brush off the still wet model and paste. Hallo ihr Lieben, heute zeige ich euch mal hier meinen VW-Bus, den ich schabloniert habe. Und zwar habe das am Anfang gesehen, einfach nur sauber gemacht. Ich mache meine Schablonen immer sauber auf Papier, weil ich das oft noch benutze. In diesem Fall hat mir der zweite, also der Ghost Abdruck sozusagen, besser gefallen als der erste, weil der ist dann solider und viel mehr Modellierpaste. Und da gefiel mir das wesentlich besser. Das war dann auch noch nass, und ich habe dann einfach weitergemacht mit der nassen Modellierpaste und habe hier dieses Fluid Acryl, die Farbe benutzt hier von Golden, habe ganz viel Wasser drauf gesprüht und dann die Farbe eingedabbt, so eingetupft. Was in dem Fall auch besser ist, wenn die Modellierpaste noch nass ist, weil wenn man mit dem Pinsel drüber geht, würde man die wegstreifen. Habe dann hier diese psychedelischen Farben genommen, weil das wird eine Karte, die hat man bestellt und gesagt, es bekommt jemand, der ein halbes Jahr auf Reisen geht mit so einem Bus und ein bisschen Hippie-Bus und lalalala. Und erwachsene Menschen. Also da mache ich dann lieber sowas als dann so irgendwelche kindlichen Zeichnungen mit irgendwelchen Blumenbussen, und ich fand die Idee irgendwie netter. Und das Ergebnis ist auch super schön. Mir gefällt es also. Und was ich jetzt hier, nachdem alles trocken ist, noch mache, ist, packe die Schablone noch mal drauf und gehe hier mit so einem kleinen Dabber drüber mit schwarzer Farbe. Ganz wenig, so dass es nicht verschmiert. Einfach um den Bus noch ein kleines bisschen besser herauszuarbeiten. Und im Endeffekt, es sieht hinterher super schön aus, so ein bisschen verblendet, auch gar nicht so exakt, und das ist genau das, was ich wollte. After everything was dry, I used the stencil again just to go over this little dabber I use with black acrylic paint here and go over some lines. Didn't want to fill all the lines in, just a few, and I think it looks quite good because it's more blended and not that exact, very diffuse lines, and really like that, really prefer that. And
just working now with a watercolor pen, and just to give it a bit of a ground, to let it stand on something, to give the impression of depth. So, and a bit on the windows, on some lines I put it on. If I wouldn't like it, I can easily remove it. It's just watercolor, the markers. So that's always a good thing to use non-permanent stuff hier. Ich habe dann hier noch einen Aquarellmarker benutzt, einfach auch um am Boden noch, um den Wagen auf irgendwas draufzustellen, auch so die Impression zu geben, dass es auch was steht, weil es gibt auch mehr Tiefe. Und gebe jetzt hier noch so ein paar Striche um die Fenster herum, einfach um das noch ein bisschen besser zu definieren. Wie gesagt, benutze den Aquarellmarker. Wenn mir das jetzt nicht gefallen hätte, hätte ich das auch komplett entfernen können. So, jetzt nehme ich die Farbe auf. Das Lila habe ich jetzt aufgenommen für den Hintergrund, um die Karte drauf zu matten oder das Motiv darauf zu matten und dann eine Karte zu machen. Natürlich ist sie sehr groß und benutze deswegen auch sehr großes Papier. Das wird dann hinterher in einen DIN A4 Umschlag passen. Aber wurscht. So, und das Ganze, das Video läuft sehr langsam. Ich habe jetzt hier nicht viel schneiden und schneller stellen müssen, weil das einfach in so kurzer Zeit fertig war. Es hat mich 17 Minuten im kompletten gekostet hier und also es ging rucki zucki. Vor allen Dingen, ich habe auch nicht warten müssen großartig mit Trockenzeiten und so. Das war ganz gut, I didn't need more than 17 minutes, that was on my camera, and because I didn't wait for some drying time and stuff like that, it was a very quick project and I'm pretty pleased with it. So, and making this card, picking up the purple from one of the colors for the background, for the layers, and that's it. I use, of course, a very A3 cardstock here, and it will go into an A4 envelope. But yeah, that's it. And the close-up is coming now. Guys, I say thanks so very much for watching. I hope you like it. If so, please leave me a thumbs up and a comment would be very much appreciated. And I hope I see you very soon with my next project. Until then, I wish you a fantastic time. Please still be careful out there. Stay healthy and never forget to be creative. Bye-bye. Ihr Lieben, ich danke euch ganz, ganz herzlich fürs Schauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn dem so ist, lasst mir doch einen Daumen hoch da. Und über einen Kommentar würde ich mich riesig freuen. Und ich hoffe, ich sehe euch ganz, ganz bald wieder mit meinem nächsten Projekt. Bis dahin wünsche ich euch eine wunderschöne Zeit. Lasst es euch gut gehen. Bitte passt weiter gut auf euch auf. Bleibt alle gesund und vergesst niemals immer schön kreativ bleiben. Also bis dann, macht's gut. Tschüssi.